neue Speicherkarte drauf, soll die Scheiße. Aber wir fahren besser wieder, wir fahren wieder nach Philly. Ja, wir fahren nach Philly mehr. Wir fahren nach Philly mehr. Wo letztlich abgeholt haben. Nein, das ist nicht so. Bitte mehr. Dann kommt letztlich Ich muss einfach Bilder löschen bei mir, weißt du? Ja. Viel nichts geworden eben. Alles schwarz, weißt du? Ich muss auch bei mir löschen. Ja, das mache ich zu Hause morgen, ja? Oder wohne ich mir heute Nacht? Geil aus, ne? Ja. Mann. Schlimm. Du sagst raus? Ja. Schön. Zieh ich dann gleich rüber am Rechner bei mir, weißt du? Ja. Speicherplatz frei, aber. Geil aus, ne? Mhm. Gute Runde fährt.
So schnell kannst du mich gar nicht Bilder schießen lassen, musst schon Video laufen lassen, ne? Ja. Ja. Was? Ja.